Guten Morgen. Ich habe die Woche noch nicht viel aufgenommen, es ist Freitag. Aber ich habe gar nicht aufgenommen. Und ich würde sagen, was geht ab, meine Freunde, ich wieder mega stark begrüßen und ganz recht ein neues YouTube-Video, und zwar zum Vlog Nummer 52. Wir haben es gerade ein bisschen, nein, ich habe es ein bisschen streng gehabt, wir haben so in der Schule für die Prüfung und so. Aber jetzt habe ich alles hinter mir, jetzt habe ich ein bisschen Zeit. Muss ich mich heute noch rasieren, nachher gehe ich arbeiten noch. Und es hat geschneit. Ah, ich hasse mein Leben! Es hat geschneit. Das belastet mich schon ein bisschen. Aber ich liebe Schnee. Ein bisschen geschwind Mais mal schauen. Und jetzt gibt's Mashallah. Eines der besten Joghurts auf dieser Welt. Von der feinen Käserei bei uns in Wohlen. Und ich glaube, gross erzähle ich heute nicht mehr. Vielleicht schon. Mal schauen. So, ich bin jetzt gerade abstimmen. Ich kann nur jedem empfehlen, machen das auch. Es ist wichtig. Und natürlich habe ich einfach für mich selber gestimmt. Let's go. So, ich hoffe, der Vlog hat euch gefallen. Mashallah, gestern bin ich noch im Casino gewesen. Ein bisschen Geld verloren. Man kennt ihn. Was ich euch empfehlen kann, ist, geht nicht ins Casino. Nein, aber es war ja ein witziger Abend, also es ist nicht so schlimm. Und ich bin gerade noch Arcane am Schauen. Das ist so eine League of Legends Serie. Ich bin jetzt an der zweiten Folge. Ich kann es euch empfehlen. Und sonst würde ich sagen, schöne Minuten miteinander. Genießt den Tag noch. Und heute sind die Einwohner zu Wahlen. Vielleicht wird ja gewählt. Wahrscheinlich nicht.